وقل رب زدني علما. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه. Amma ba'd. Liebe Geschwister, Suratul Fatiha, die eröffnende, ist eine mekkanische Surah und sie besteht aus 7 Versen und das mit Übereinstimmung der Gelehrten. Und zwar meine ich, dass sie aus 7 Versen besteht. In Bezug auf sie eine mekkanische oder medinensische Surah ist, gibt es eine kleine Meinungsverschiedenheit, aber die meisten sind darauf, dass sie eine mekkanische Surah ist. Sie wird Al-Fatiha genannt, die Eröffnende, weil der Koran durch sie eröffnet wird und auch, weil es die erste Koranlesung ist, die man im Gebet verrichtet. Allah subhanahu wa ta'ala erwähnte diese Surah in Surah 15, Suratul Hijr, Vers 87 und nannte sie die 7 sich wiederholenden. Gemeint sind die 7 Verse von Suratul Fatiha. So heißt es: وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِي وَالْقُرْآنَ الْعَظِيمِ. Und wir haben dir doch 7 von den sich wiederholenden Versen gegeben und auch den großartigen Koran. Und obwohl diese Surah so kurz ist, beinhaltet sie die Bedeutungen des ganzen Korans und weist auf den Grundsatz und Grundregel des Korans hin, und zwar Allah subhanahu wa ta'ala einzig und alleine anzubeten und alles andere, was neben oder mit ihm subhanahu wa ta'ala angebetet wird, zu verleugnen. Und das sehen wir ganz deutlich im Vers, in dem es heißt: Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dir allein dienen wir und zu dir allein flehen wir um Hilfe. Dann behandelt sie auch den Glauben an die Namen und Eigenschaften Allahs. Und das sehen wir beispielsweise im Vers Ar-Rahmani Ar-Rahim, dem Allerbarmer, dem Barmherzigen. Diese Surah lehrt uns auch die Benimmregeln, bevor man das Bittgebet spricht. Und zwar, dass man Allah subhanahu wa ta'ala lobt und rühmt, bevor man ihn überhaupt bittet. Und das sehen wir in Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmani Ar-Rahim, Maliki Yawmiddin oder Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nach diesem ganzen Lob fragst du erst Allah subhanahu wa ta'ala und sagst: Ihdinas Sirat al-Mustaqim. Führe, leite uns den geraden Weg. Auch beinhaltet diese kleine Surah beziehungsweise hat auf die 5. Säule des Imans hingewiesen, und zwar den Glauben an den Tag der Abrechnung oder an den Tag der Auferstehung. Und das sehen wir in Maliki Yawmiddin oder Maliki Yawmiddin. Beides ist erlaubt zu sagen, dem Herrscher oder dem König am Tage des Gerichts. Ebenfalls beinhaltet diese Surah und weist darauf hin, Allah subhanahu wa ta'ala ständig zu fragen, insbesondere nach der Rechtleitung. Das lesen wir in Ihdinas Sirat al-Mustaqim, führe oder leite uns den geraden Weg. Auch beinhaltet die Surah unsere tugendhaften Vorfahren von den Propheten, den Wahrhaftigen und Rechtschaffenen, und dass wir ihnen nachahmen sollen, um den Erfolg im Dies und Jenseits zu erlangen. Und das sehen wir in Sirat al-Ladhina an'amta alayhim, den Weg derjenigen, denen du Gunst erwiesen hast. Auch beinhaltet diese Surah Zuflucht zu suchen bei Allah subhanahu wa ta'ala vor seinem Zorn und von den Taten, die seinen Zorn erregen, und Zuflucht zu suchen bei ihm vor der Irreführung und dem Weg der Irre. Und wenn man noch tiefer geht, kann man sagen, sie beinhaltet die Geschichten der früheren Völker und Gemeinschaften. Und das alles finden wir in Ghayril Maghdubi alayhim waladdallin. Nicht derjenigen, die deinen Zorn erregt haben, und nicht der Irregehenden. Und das weist auf alle vorherigen Völker und Gemeinschaften hin.
Ebenfalls beinhaltet diese Surah die 3 Tawhid-Arten, Tawhid al-Rububiyyah und Tawhid al-Uluhiyyah und Tawhid al-Asma' was-Sifat. At-Tawhid al-Rububiyyah, das heißt, Allah subhanahu wa ta'ala als einzigen erklären in der Herrschaft, der die wahre Herrschaft über seine Schöpfung hat und dass er der Einzige ist, der dieses Universum lenkt und beherrscht und kein Blatt vom Baum fällt, außer durch seine Erlaubnis und durch sein Wissen, und dass er es ist, der leben und sterben lässt und versorgt mit allen möglichen Dingen, die seine Schöpfung braucht, um zu überleben. Und das alles entnehmen wir aus Rabbil Alamin, dem Herrn der Welten, und auch in Maliki oder Maliki Yawmiddin, dem Herrscher am Tage des Gerichts. Denn wer das Jenseits beherrscht, der beherrscht erst recht das Diesseits. Dann Tawhid al-Uluhiyyah, das heißt, deine Taten, o Diener, nur ihm, Allah subhanahu wa ta'ala, alleine widmen und nur ihn alleine beabsichtigen in deinen Taten. Du willst weder Lob noch Anerkennung von anderen. Und das ist ganz wichtig im Tawhid der Uluhiyyah, dass man Allah subhanahu wa ta'ala alleine beabsichtigt mit seinen Taten und Aussagen und dass man kein Lob und keine Anerkennung beabsichtigt in seinen Taten und seinen Aussagen von den Menschen. Und das ist natürlich ganz klar in Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dir alleine dienen wir und zu dir alleine flehen wir um Hilfe. Und auch entnehmen wir das aus dem Wort Lillah. Alhamdu Lillah. Das Lob gebührt nur ihm. Und der Name Allah weist auf Anbetung hin. Der Angebetete, Al-Ilah. Dann haben wir noch Tawhid al-Asma' was-Sifat. Und das heißt, Allah subhanahu wa ta'ala Eigenschaften und Namen zuschreiben, die nur er sich gegeben hat und die ihm sein Prophet sallallahu alaihi wasallam gegeben hat. Denn der Prophet sallallahu alaihi wasallam sagt über Allah nur das, was er ihm offenbart. Eine wichtige Sache noch zu diesem Tawhid, die gesagt werden muss, ist, dass man sich hüten soll, Allah subhanahu wa ta'ala mit irgendetwas oder irgendjemanden zu vergleichen. Das heißt, At-Tawhid al-Asma' was-Sifat verstehst du nur, wenn du erstens ihn nur so nennst und beschreibst, wie er subhanahu wa ta'ala oder sein Prophet sallallahu alaihi wasallam es machte. Und zweitens, hüte dich davor, ihn subhanahu wa ta'ala mit irgendetwas oder irgendjemanden zu vergleichen. Und die Namen und Eigenschaften entnehmen wir natürlich aus den Namen in Suratul Fatiha. Denn wir haben dort den Namen Allah, Alhamdulillah, wir haben den Namen Rabb, wir haben die Namen Ar-Rahman und Ar-Rahim und wir haben den Namen Malik. Ar-Rahman und Ar-Rahim, das sind seine Namen. Und die Eigenschaft, die aus diesen Namen entzogen wird, ist die Barmherzigkeit. Auch beinhaltet diese Surah die Widerlegung aller Gruppierungen, die nicht der Ahlus Sunnati wal Jama'a folgen. Und das entnehmen wir aus Ihdina as-Sirat al-Mustaqim, führe uns den geraden Weg. Und da diese irregegangenen Gruppierungen nicht auf dem geraden Weg sind, weisen wir sie ab, denn unser Weg ist der Weg der Ahlus Sunnah wal Jama'a, der Weg der Propheten, seiner Gefährten und ihrer Gefährten und der Gelehrten, die diesen edlen Leuten auf beste Art und Weise gefolgt sind. In Bezug auf At-Tawhid al-Asma' was-Sifat gibt es noch einige sehr wichtige Dinge zu sagen. Das werden wir aber in unserer Aqida-Serie, inshallah wa ta'ala, ausführlich behandeln. Einige Feinheiten vielleicht noch, die man durch Nachdenken aus Suratul Fatiha gewinnen kann, ist beispielsweise Suratul Fatiha. Wer sie betrachtet und wie sie auf viele Dinge, auch wenn es nur durch kurze Verse ist, hingewiesen hat, ist sie wie ein Vorwort
für den ganzen Koran. Denn im Koran finden wir den Tawhid, die Aqidah, die Geschichten der früheren, Rechtsurteile, gottesdienstliche Handlungen, den Tag der Auferstehung und so weiter und so fort. Das heißt, in Al-Fatiha wurde darauf nur grob hingewiesen und ab Suratul Baqarah bis Suratul Nas wird dann alles etwas ausführlicher erwähnt und in der Sunnah dann geht es richtig ins Detail. Eine andere Feinheit ist, und das können sich besonders die Leute merken, die Da'wah machen. Und zwar, der Koran ist Allahs Buch an die Menschen und die Djinn. Und schau dir an, wie er angefangen hat, mit seinen Geschöpfen zu reden. Genauso, wie man Da'wah machen sollte. Und zwar immer mit der Barmherzigkeit anfangen. Immer mit Barmherzigkeit die Leute behandeln. Gerade am Anfang. So lesen wir Bismillahirrahmanirrahim. Da stecken die Worte Ar-Rahman und Ar-Rahim. Dann lesen wir Alhamdulillahi Rabbil Alamin und dann wieder Ar-Rahman, Ar-Rahim. Und natürlich darf der Da'iyah die andere Seite nicht vergessen. Und zwar die erzieherische Seite, die warnend ist und in der seine Zuhörer auch die Warnung vor der Strafe Allahs hören. Und diese erzieherische Art und Weise lesen wir in Rabbil Alamin, Herr der Welten. Denn das gibt dir schon ein gewisses Angstgefühl. Und hier wirst du erzogen. Und zwar, dass Allah subhanahu wa ta'ala die Macht über dich hat. Und dann wieder die barmherzige Seite. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, dem Allerbarmer, dem Barmherzigen. Und dann wieder die erzieherische Seite. Maliki oder Maliki Yawmiddin, König und Herrscher am Tage des Gerichts. Also kann man aus Suratul Fatiha sogar die Art und Weise lernen, wie man in der Da'wah vorgeht. Und nach Suratul Fatiha kam es dann, auch wörtlich, im Koran vor. So heißt es beispielsweise in Surah 4, Suratul Nisa, die Frauen, Vers 165. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Gesandte als Verkünder froher Botschaft und als Überbringer von Warnungen, damit die Menschen nach den Gesandten kein Beweismittel gegen Allah haben. Und Allah ist allmächtig und allweise. Und in Suratul Kahf, Surah 18, die Höhle, Vers 56, heißt es: وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقَّ وَاتَّخَذُوا آيَاتِي وَمَا أُنذِرُوا هُزُوًا. Wir senden die Gesandten nur als Verkünder froher Botschaft und als Überbringer von Warnungen. Aber diejenigen, die Ungläubige sind, streiten mit dem Falschen, um damit die Wahrheit zu widerlegen. Und sie machen sich über meine Zeichen und das, womit sie gewarnt wurden, lustig. Das so viel zu Suratul Fatiha. Natürlich stecken in Suratul Fatiha noch so viele Feinheiten und so viele Dinge, die man entnehmen kann, aber dieses werden wir inshallah wa ta'ala ebenfalls in einer separaten Serie machen. Hier, wie gesagt, in dieser Serie wollen wir nur einige wichtige Dinge entnehmen, sodass man einen Überblick über jede Sura bekommt. هذا والله أعلم والحمد لله رب العالمين.